Das Wörter Witt von der Vogelsang Braumanufaktur direkt vom Wörtersee ist mein heutiges Bier hier auf dem Kanal. Und das kommt mit einer, ja, hellen, strohgelben Farbe ins Glas. In der Nase Zitruszeste, Orange, Koriander, bisschen Weizen und schön würzig. Ja, cheers, setzen wohl. Zitruszestig, leicht, frisch, intensive Koriandernoten, schöne Würzigkeit und eine leichte Säure. Wenig bittere und ein angenehmes, leichtes Mundgefühl. Schlanker Körper, eine eher dezentere Kohlensäure und eine schöne, glatte Textur. Der Anachtung ist dann ganz im Zeichen der Zitruszeste, kurz, weich, würzig, Koriander und Weizen einfach. Ein richtig schönes Wittbier aus Österreich von der Vogelsang Braumanufaktur, das Wörter Witt. Wenn ihr die ganze Bierverkostung mit allen Fakten zu diesem Bier wissen wollt, müsst ihr jetzt mal ein langes Video bei YouTube schauen. Alle anderen klicken hier gerne auf Folgen, wenn ihr keine Bierverkostung mehr verpassen wollt, so wie heute.